hey und herzlich willkommen zu einem neuen video auf meinem kanal heute kommt nach sehr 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 langer zeit mal wieder neues video ich habe ja schon mal ein video hochgeladen wo ich euch meine musicales gezeigt habe und da hat halt irgendwas nicht hingehauen deswegen muss ich leider runter nehmen heute starten wir einen neuen versuch mit den musicales und ich würde sagen viel spaß wie sie zu sehen ist ein model star manchmal fühl ich mich hier falsch wie ein segelschiff im all aber bist du mit mir an bord bin ich gerne durchgeknallt selbst der stau auf der a2 ist mit dir blick schnell vorbei und die blurre von der tanke schmeckt wie kaffee auf hawaii ja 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 Why you got a twelfth car garage and you only got Pinstine cars Cause we all just wanna be big rock stars And living hilltop bosses Driving Pinstine cars Lately I've been I've been losing sleep Dreaming about the things that we could be Baby, I've been I've been praying hard Said no more counting dollars We'll be counting stars I see myself I'm looking at the mirror I see the truth in your lives I see the word You're a verse and flow You've been my only friend Unde ich schau dir ins Gesicht Und denk an Regenbögel Die sind wenigstens schön Nur dein Face ist störend Ach ja, ich muss dir dann auch so ein Ding erzählen Aber du wirst das bestimmt verstehen Schatz, es tut mir so leid Du bist nur der Trostpreis But I'm only human And I bleed when I fall down I'm only human And I crash and I break down Your words are made So sorry, I'm not perfect In meiner Welt wird man mit Schulden geboren Keine Schuluniform, wir tragen Louis Vuitton Lila mit Geld, Beamer und Benz Lila nicht schnell, Gina bestellt Früher der Junge, den niemand gefällt Heute in die Bittes mich Das waren meine 10 Musicalies Ich habe natürlich noch sehr, sehr viele mehr Wenn sie euch gefallen haben Dann könnt ihr gerne mal Bei meinem Musical.ly Account vorbeischauen Ich heiße dort lexi.dhl Und wenn euch das gesamte Video gefallen hat Lasst doch einfach mal einen Daumen nach oben da Feedback ist herzlich willkommen in den Kommentaren Ihr könnt mir auch gerne mal auf Instagram folgen Da heiße ich lexi.ljm Und falls es euch nicht aufgefallen ist Ich habe einen neuen Kanalnamen Und zwar Lexis-Live Weil Queen of Ice and Water Da haben viele nicht gefunden Und daher jetzt Lexis-Live Und ich würde sagen Wir sehen uns dann hoffentlich bald In einem nächsten Video wieder Bis dahin Tschüss! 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 Vielen Dank.